Hallo und herzlich willkommen zu der etwas anderen Folge. Heute zum ersten Mal steht neben mir kein Mercedes. Das hat aber einen Grund. Ich wurde sehr oft gebeten, dass ich nicht nur Mercedes-Oldtimer teste, sondern auch andere Fahrzeuge. Für mich stand also fest, wenn ich das mache, dann müssen das wirklich besondere Autos sein. Also auf jeden Fall nicht sowas. Deshalb steht jetzt neben mir ein BMW M3 der Baureihe E30. Das ist aber noch nicht alles. Sein Besitzer ist mein bester Kumpel, ein ehemaliger Rennfahrer. Darf ich vorstellen, Frank. Wir gehen jetzt in die Hocke, damit wir auf seine Augenhöhe bleiben. Schließlich ist das heute der Hauptdarsteller. Hallo, mein Kamerad. Frankie, bevor wir uns mit dem Wagen beschäftigen, wollte ich noch ein paar Fragen stellen. Sag mal, wann warst du eigentlich als Rennfahrer aktiv? Ich dachte, der Hauptdarsteller ist dieses Auto heute und nicht ich. Aber okay, ganz kurz. Ich habe mit 19 Jahren angefangen hier in Berlin. Slaloms und kleine Rallyes, später auch Rundstrecke. Meine ersten Autos waren Simca, Rallye 2, Rallye 3, dann C-Kadett. Dann gab es eine größere Pause und dann habe ich mir tatsächlich noch Ende der 90er einen M3 Rallyewagen gegönnt. Der war schon fertig aufgebaut und mit dem bin ich dann 4 Jahre gefahren. Und den Wagen hatte ich schon vorher und habe ihn heute immer noch. Du wirst es bestimmt nicht glauben, aber stell dir vor, ich habe im Internet ein Foto von deinem Rallye-Auto gefunden. Na, da bin ich mal gespannt, was du für ein Foto gefunden hast und von welcher Rallye. Mein alter YouTuber. Ja, dem Auto trauere ich immer noch nach, obwohl der Verkauf schon fast 20 Jahre her ist. Das ist jetzt hier so mein kleiner Ersatz, auch wenn ich nicht allzu oft ihn aus der Garage hole. Das hört sich alles sehr interessant an. Weniger interessant finde ich, dass Frank mir gesagt hat, dass Frauen und Autos von Fremden nicht angefasst werden sollen. Deshalb will er heute den Test selber fahren. Wenn es so ist, dann machen wir eine kurze Anpassung und dann Schluss mit lustig. Ja, leider hast du ja kein 190er 16V in deiner Sammlung. Nur so alte Diesel und Kombis. Hättest du das Pendant zu dem Auto, würde ich dich vielleicht ans Steuer lassen. Ja, eine sehr gute Antwort. Ich kann es verstehen, aber jetzt mit dieser Mütze kommt das kritische Auge. Wir gucken uns das Auto jetzt an. So, der Lack macht wirklich sehr guten Eindruck. Keine Steinschläge. Das muss man fairerweise zugeben. Ey, aber Kamerad, sag mal, was ist das denn hier? Das, mein Lieber, sind zeitgenössische Borbet-Felgen. Serienmäßig hat der M3 tatsächlich gewaltige 205er drauf auf Kreuzspreichenfelgen. 14 Zoll, da sieht jeder M3 sehr lütt aus. Deswegen wurde schon vor geraumer Zeit wurden diese Borbet-Felgen zugelegt. Jetzt auf 225er Reifen und 16 Zoll, damit ein bisschen die Radhäuser ausgefüllt sind. Ja, okay, das klingt plausibel. Ich muss ehrlich zugeben, dass ich damals die Felgen auch nicht schlecht fand. Frank, komm mal ganz kurz. Da fehlt was. Ist es nicht so, dass ein M3 hier noch ein Emblem hat? Da hast du recht. Das war meine allererste Tuning-Maßnahme, dieses M-Symbol abzumachen, bevor es Beine kriegt in Berlin. Genau, das ist auch so eine Geschichte mit den Beinen. Aber was ist das für ein Lenkrad? Das kriegt bestimmt keine Beine, oder? Ich hoffe nicht, dass das Lenkrad Beine kriegt. Ich habe es auch ganz am Anfang gewechselt, weil das serienmäßige M-Lenkrad mehr LKW-Charakter hat als sportliche Attitüden und deswegen ist ein Reallenkrad eingebaut. Ist dir eigentlich aufgefallen, das Fünfganggetriebe, das Schema des Fünfganggetriebes? Ja, das kenne ich aber. Sportgetriebe mit dem ersten Gang links unten. Mir sind 2 andere Sachen aufgefallen. Du hast noch das originale Radio, das finde ich sehr schön. Und die andere Sache, du hast gerade die 116.000 Kilometer erreicht. Eine sehr schöne glatte Zahl.
Frank, aber bei aller Liebe, was ist das denn hier? Das, mein Lieber, ist eine Edelstahl-Auspuffanlage von Eisenmann. Die ist dieses Jahr neu rangekommen mit sogenannter DTM-Optik, sprich diesen angewinkelten Endrohren. Das ist aber wirklich Geschmackssache. Schreib du mir in die Kommentare, was du davon hältst. Ja, aber unter dem Strich muss ich wirklich sagen, dass das Auto in einem Top-Zustand ist. Ich bin jetzt gespannt, ob der Motor genauso gut ist. Das macht Eindruck. Da muss man wirklich sagen, dass BMW auch schon damals sehr gute Motoren gebaut hat. Frank, willst du vielleicht noch ein paar Eckdaten nennen? Das ist also das Herzstück von dem BMW M3. Der berühmte Vierzylinder, 2,3 Liter, 16V. Hubraum knapp über 2,3 Liter. 195 PS in der Cut-Version und 200 PS ohne Cut. Es gab dann noch einige Sondermodelle, die hatten etwas mehr PS. Aber das ist der Motor, den die meisten M3s haben. Und hier die Zusammenfassung der Daten. Ja, Frank, dann lass uns jetzt auf die Teststrecke fahren und das Schmuckstück testen. Du fährst vor. Ja, wir sind gerade angekommen und warten auf die Freigabe der Rennleitung. Ja, dein Speedtest ist ja schön und gut, aber ich fahre gern mal rechts und links um eine Kurve. Wollen wir das machen? Ja, dann lass uns erstmal den Beschleunigungstest durchführen. Machen wir. Und dann kann man deine Kunststücke als Bonusmaterial am Ende des Videos Keine noch... Kunststücke, Ja, ganz solide. dann machen wir draus Bonusmaterial. So ihr Lieben, Frank ist heute gnädig, ich darf doch das Auto fahren. So, jetzt anschnallen und Gas geben. Für mich, einen leidenschaftlichen Automatik- und Dieselfahrer, eine völlig neue Situation. So, und hier die Reihenfolge. Ich fahre als Erster und dann ist der Frank dran. Jetzt noch ganz schnell die Zusammenfassung der erreichten Beschleunigungswerte. Ich habe 7,48 Sekunden erreicht. Der Frank war etwas schneller und ist bei 7,34 Sekunden gelandet. Wenn man die beiden Werte mit der Herstellerangabe vergleicht, dann stellt man fest, dass der Wagen mit seinen 35 Jahren immer noch topfit ist. So, das war also meine Spezialfolge. Gleich im Anschluss kommt noch das Bonusmaterial. Und wenn dir das Video gefallen hat, dann werde ich mich freuen, wenn ich von dir den Daumen hoch bekomme. Ansonsten, wenn du noch weitere Videos von mir sehen willst, dann abonniere diesen Kanal. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Thank you.